Hey, grüßt euch, ich bin's wieder, JB, und heute werde ich das Messer verschenken. Ich habe ja in meiner 500-Abo-Challenge gefragt für euch, was ist das Lagerfeuergefühl, was ist euer Lagerfeuergefühl? Und ihr habt mir wahnsinnig tolle Antworten gegeben und da werden wir uns jetzt ein bisschen mit beschäftigen und dann werde ich das Messer an einen von euch verschenken. Also bleibt dran. Ja, vielen, vielen Dank nochmal, dass so viele Leute mitgemacht haben. Ich glaube, es waren 24 oder 25. Und ihr habt echt wahnsinnig schöne Sachen geschrieben. Was ist euer Lagerfeuergefühl? Wow, Gänsehaut, sage ich nur. Richtig schön. Sehr viel konnte ich natürlich teilen. Sehr viel ähnliche Dinge haben wir auch beschrieben. Und was das so im Einzelnen ist, das lese ich jetzt mal vor. Beziehungsweise ich werde so Ausschnitte vorlesen. Ich habe alle teilnehmenden Kommentare, also alle die Kommentare, die unter dem Beitrag waren bei Facebook, ausgedruckt und ausgeschnitten und haben mir hier so Schnipsel gemacht, die alle ähnlich hier oben gleich groß sind, damit ich da gleich nicht damit nicht irgendjemand benachteiligt wird. Ja, und ich habe die Schnipsel alle hier in diese Dose gesteckt und ich werde jetzt einen nach dem anderen ziehen, ein bisschen was vorlesen, dann gebe ich den Schnipsel dem Feuer zurück, damit euer Lagerfeuergefühl auch schön im Feuer bleibt und euch beim nächsten Lagerfeuer wieder so richtig aus dem Feuer heraus entgegenstrahlen kann. Und wer übrig bleibt, das wird der Gewinner sein. Der gewinnt das Messer von Light My Fire, dieses Messer mit Feuerstahl. Und ich würde sagen, jetzt fangen wir mal an. Ich ziehe jetzt einfach wahllos, ohne zu gucken, einfach ein Schnipsel nach dem anderen. Der erste Schnipsel haben wir hier da. Der ist von Christian Zimpel. Das Lagerfeuergefühl ist ein Gefühl aus meiner Kindheit. In der Natur beim Zelten, rauchig knisternd der Geruch vom Laub und Erde. Sehr schön. Der nächste Zettel. Markus Junge. Ein Lagerfeuer ist für mich das Wichtigste. Da kümmere ich mich immer zuerst. Es bedeutet für mich Sicherheit, Geborgenheit. Ich werde was zum Essen bekommen, was Warmes zu trinken. In der Dunkelheit ist das noch intensiver. Da erlebt man alles wirklich richtig intensiv. Das Gefühl bekommt man nur, wenn man ganz allein am Feuer sitzt. Ich liebe das noch mit am meisten. Einfach wunderbar ist das. Vielen Dank, Markus. Das kann ich sehr gut teilen. Nächster Zettel. Angelo Müller, Lagerfeuergefühl. Wenn ich es nur gerade vor Augen führe, denke ich daran, dass dieses Gefühl sich bei mir erst dann so richtig breit macht, wenn ich das Feuer mit Menschen teilen kann. Gemeinsam ist es mittlerweile schöner als alleine. Ganz im Sinne der Community, des Community-Gedankens. Liebe Grüße, Angelo. Dankeschön, Angelo. Leider nicht gewonnen, aber sehr schön dein Text und vielen Dank dafür. Dann suchen wir den nächsten. Rüdiger Pein. Ein Lagerfeuer bedeutet für mich, draußen zu sein, es gemütlich warm zu haben und gleichzeitig noch etwas Leckeres zum Essen darauf zubereiten zu können. Dank des Rauches verziehen sich auch die meisten Mücken recht schnell. Das stimmt. Aber vor allem ist es ein Pol der Ruhe in unserer schnelllebigen Zeit. Bis man das Holz zusammengesucht und das Feuer entzündet hat, bis es dann einmal richtig gut brennt. Und auch wenn es am Ende langsam ausglüht, das alles braucht seine Zeit und nimmt einen dadurch viel Hektik aus dem Alltag. Super, super schön. Auch dein Lagerfeuergefühl geht zurück ins Feuer. Nehmen wir den nächsten Zettel. Birgit Holo. Wenn ich an einem Lagerfeuer sitze, dann liebe ich die Entschleunigung, die Romantik, die archetypische Nostalgie, die Herzenswärme. Dann entfaltet sich meine Seele. Ein Lagerfeuer ist einfach wunderbar und wunderschön. Liebe knisternde Lagerfeuergrüße. Vielen Dank, Birgit. Liebe Grüße an dich zurück und auch dein Lagerfeuergefühl bleibt im Lagerfeuer. Nächster Zettel. Oh, das ist ein langer, den habe ich mir gefaltet. Das ist vom Willem. Willem, du hast mir einen ganz richtig schönen langen Text geschrieben, da lese ich jetzt einfach nur ein paar Auszüge. Gute Erinnerungen tragen unser Leben. Japanische Weisheit. Und diese sind oft bei mir mit dem Element Feuer verbunden. Lagerfeuerromantik, an der Schlei bei der ersten Klassenreise in der 4. Schulklasse,
Durchwachte melancholische Nächte am Lagerfeuer mit Chai und Gitarre und der ersten Liebe auf dem Jugendzeltplatz. Ja, das sind Erinnerungen, das sind Erinnerungen. Philosophische Gespräche über Gott und die Welt mit Männern am Lagerfeuer, bei unseren Feierabenden, Stockbrot backen, Grillwürstchen und Kartoffelsalat. Sehr schön. Wärme, Geborgenheit, Rauch, Funkenflug, Brandflecken, Schutz, Licht, Ursprünglichkeit, Freiheit. Oh, es ist traumhaft. Wunderschön. Dein Lagerfeuergefühl. Ich gebe es dem Feuer zurück, auf dass es dir immer erhalten bleibe. So, dann nehmen wir hier den Schnipsel als nächstes. Roland Kubitz. Mit Lagerfeuer verbinde ich Abenteuer, Freiheit, Gemütlichkeit und einfach ein unheimlich schönes Gefühl, draußen zu sein. Das Knistern des brennenden Holzes, der Duft, die Wärme sind mir ein sicheres und geborgenes Lagerfeuergefühl. Sehr schön. Vielen Dank. Ups. Darf nicht gucken. Nächster Zettel. Silke Bröll. Das Lagerfeuer, eine Quelle der Wärme und des Wohlbefindens, zu entfachen, das hat seinen ganz besonderen Reiz. Die Flammen beobachten, wie sie sich von Moment zu Moment verändern, erlöschen, kaum geboren, schon wieder verschwinden, an anderer Stelle neu aufflammen. Das ist für mich ein wunderbares Bildnis der ständigen Veränderung und Zeugnis für Vergänglichkeit. Die Beobachtung des Feuers hilft mir, mich im Hier und Jetzt zu verankern. Ich fühle mich in solchen Momenten demütig vor der Flüchtigkeit des Momentes. Wow, das ist echt sehr, sehr schön. Kann ich sehr gut nachempfinden. Wunderschöne Worte, Silke, vielen Dank. Ich muss hier keinen benachteiligen. Alles hängt hier gleich in der Dose. Na, ein. Andi Apos. Ich verbinde mit Lagerfeuer vieles. Ruhe, Wärme, Schutz, Geborgenheit, Überleben. Die Ruhe, wenn alles gekocht ist und man nur noch in den lodernden Flammen schaut und einen die Ruhe überkommt. Die Wärme, die das Lagerfeuer abstrahlt, mit der ich mich wärme oder Kleidung trockne. Der Schutz, wenn ich gleich neben meinem Shelter ein kleines Grubenfeuer anlege. Ja, sehr schöne Worte. Andy, ich kürze es mal ein ganz klein bisschen, du hast auch sehr viel schönen Text geschrieben. Und zu guter Letzt die Möglichkeit, Nahrung zuzubereiten und Wasser abzukochen, was für das Überleben unbestritten wichtig ist. Sehr weise. Auch dein Lagerfeuergefühl für dich im Lagerfeuer. So, nächster. Das war echt eine ganze Menge. Es nimmt gar kein Ende hier. Max Green. Lieber Max. Hey, mein bester Freund. Hey, mein bester Freund. Freund hast nicht geschrieben, aber hey, mein bester. Das passt. Sobald sich vor mir ein gemütliches Lagerfeuer auftut, am besten mit Freunden, verspüre ich immer in diesem Moment ein Gefühl von Freiheit, Unbeschwertheit. Einfach von allem loslassen können, was einem so im Alltag beschäftigt. Ich glaube, so kann man es kurz zusammenfassen. Sehr wahr. Vielen Dank, Max. Nächster Zettel. Billy, dunkel. Dieter und Billy. Hallo Jürgen, das Lagerfeuergefühl ist ein Gefühl von Geborgen und Sicherheit. Nichts lässt einen so herrlich seinen Gedanken nachhängen, als wenn man einfach nur da sitzt und in die Flammen sieht. Lagerfeuergefühl ist Entspannung pur. Sehr wahr. Dann, nächster Zettel, nicht gucken. Wieder etwas längerer. Armin Lippold. Lagerfeuergefühl bedeutet für mich, dieser Welt zu entfliehen. Ich sitze da und beobachte die Flammen und höre dem Knacken und Knistern zu, bis ich mich selbst irgendwie verliere. Es gibt mir die Möglichkeit, dem Hier und Jetzt zu entkommen. Ja, sehr schön. Vielen Dank, Armin. Auch dein Gefühl soll im Lagerfeuer bleiben. Ich lese jetzt nicht immer jeden einzelnen Satz vor, vielleicht kürze ich das manchmal. Ich hoffe, ihr habt Verständnis bitte bei den längeren Texten. Ihr könnt natürlich nach wie vor auf der Facebook-Seite die Kommentare alle lesen. Matthias Dittgen. Lagerfeuer. Ich würde fast sagen, dass hier das Ursprüngliche im Menschen wieder hervorkommt, was uns seit Jahrtausenden prägt. Feuer zu machen, war das, was uns vom Tier unterscheidet. Werkzeuge nutzen auch Primaten oder sogar Vögel.
Und bei so einem Lagerfeuer kommt einfach das Gefühl wieder hoch. Zusätzlich kann ich dabei total entspannen. Stundenlang in die Flammen schauen und so weiter. Das ist auch sehr, sehr schön von dir, Matthias. Vielen Dank. Dann, langsam werden es weniger. Walla. Ein Feuer gemacht zu haben, gibt ein kleines Machtgefühl. Es wird warm, man kann kochen, die Macht des Lebens. Es beruhigt ungemein, das Knistern der verschiedenen Holzarten zu hören und zu riechen. Man kann so oft Feuer gemacht haben, wie man will. Es ist immer ein Erlebnis. Sehr schön. Und nur eine schöne Gemeinschaft ist auch eine perfekte Atmosphäre. Sehr schön. Walla, vielen Dank für dein Lagerfeuergefühl. Thorsten Meyer. Das Lagerfeuergefühl ist auch bei mir das Gefühl von Freiheit. Auch wenn es nicht wirklich ein Gefühl ist, aber das Knistern des Feuers in absoluter Ruhe liebe ich ebenso. Gefühl dabei, einfach herrlich. Toasty, vielen Dank für dein Lagerfeuergefühl. So, langsam wird es hier weniger. Survival-Kurse, der Guido. Ein Lagerfeuer bedeutet für mich in erster Linie Licht im Dunkel zu haben. Es gibt mir ein sicheres Gefühl und ermöglicht mir auch Wasser und Essen zu erwärmen. Zusätzlich ist es einfach ein unbeschreibliches Gefühl, besonders jetzt in den langen Winterabenden, einfach da zu sitzen vor dem Feuer, die Wärme zu genießen, ab und zu dem Knistern und Knacken des Feuers zu lauschen. So muss die Sonne sein. Jeder, der schon einmal so richtig heiße Glut lange beobachtet hat, der weiß, wovon ich rede. Vielen Dank, Guido. Sehr schön. So, jetzt muss ich langsam mal schauen, dass ich hier wieder einer. Markus, Bernie. Die Flammen haben eine sehr beruhigende, fast hypnotische Wirkung auf mich. Vor einem Lagerfeuer bin ich meinem inneren Frieden am nächsten. PS, gibt das Messer jemand anders? Ich habe schon 2 Stück davon. Gut, du bist also sowieso hier nicht der Gewinner, weil du nicht der Letzte bist, aber vielen Dank für dein Lagerfeuergefühl. Und es soll dir auch erhalten bleiben. Ich ziehe die nächsten Zettel. Das ist noch was Längeres. Buschkraft, Bergstraße. Es riecht nach Rauch. Ja, das kann ich bestätigen. Und verbranntem Holz. Der Haufen Stöcke vor mir strahlt eine unbändige Energie im Überfluss ab. Die Augen brennen, werden trocken, ich blinzle, kann den Blick nicht von den tanzenden Flammen nehmen. Ich kann das bestätigen. Du beschreibst genau das, was ich gerade erlebe. Stundenlang kann nahezu bewegungslos, vollkommen entspannt dieses Gefühl genießen und ohne einen einzigen Gedanken im Kopf in das Geflimmere vom Bushmans TV starren. Bushmans TV, das ist super, das ist echt eine richtig schöne Bezeichnung. Vielen Dank. So, jetzt haben wir nicht mehr viele. Thomas Starke. Lagerfeuergefühle sind für mich Wärme, Geborgenheit, Freizeit, Entspannung und vieles mehr. Vielen Dank, Thomas. Genieße dein Lagerfeuergefühl weiterhin. Ich glaube, es sind nur noch 3. Stefan Niels. Das Lagerfeuergefühl ist für mich das schönste Gefühl, welches man in der Natur haben kann. Vielen Dank, Stefan. Da hast du wohl recht. So ähnlich geht es mir eigentlich. Da hast du wohl recht. So. Ja, es sind immer noch ein paar. Martin Baldemeyer. Ja, ein Lagerfeuer bedeutet für mich Wärme, Nahrung für den Körper und der Seele, aber auch Romantik. Der Duft gegrillter Würstel und der Duft geschmolzener Vibram-Sohlen von den Schuhen. Haha, alles klar, sehr witzig. Das ist natürlich auch ab und zu dabei, das stimmt. Martin, ich wünsche dir weiterhin viel Lagerfeuergefühl.
So, hier haben wir noch einen kleinen. Dirk Schräber. Es ist einfach geil an so einem Feuer. Einfach das Gefühl von Freiheit. Du sagst es kurz und knapp. Und genauso ist es. Gefühl von Freiheit finde ich auch richtig schön. Möge es dir erhalten bleiben. So, jetzt wird es spannend. Sind nur noch 2. Aaron Peach. Wir Männer können stundenlang ins Lagerfeuer schauen und die Seele baumeln lassen. Das haben wir von unseren Vorfahren geerbt, glaube ich. Das jedenfalls mein Lagerfeuergefühl. Es wärmt und holt einen runter. Sehr wahr, aber von unseren Vorfahren geerbt. Das glaube ich auch. So, und der finale Gewinner ist Ricardo K. Ricardo K. oder Zar. Ja, Ricardo, herzlichen Glückwunsch. Ich lese erstmal deinen Text vor. Hallo JB, das Schönste an einem Lagerfeuer ist, gedankenfrei zu sein. Man schaut stundenlang in die Flammen und ist sorgenfrei. Ein Lagerfeuer wärmt und sorgt für Sicherheit und Wohlbefinden. Ein Gefühl von Freiheit und Erfolg. Das Schönste an einem Lagerfeuer ist aber meiner Meinung nach die Emotionen und Gefühle, die wir in dem Augenblick mit der Natur oder sogar mit Menschen teilen. Ich wünsche dir weiterhin alles Gute und mach weiter so. Das wünsche ich dir auch. Ich danke euch allen. Dir nochmal herzlichen Glückwunsch. Ricardo, bitte schick mir deine Postadresse. Dann schicke ich dir das Messer zu. Viel Spaß damit. Aber auch dein Lagerfeuergefühl soll dir im Lagerfeuer erhalten bleiben. Ich übergebe es wieder dem Feuer. Ja, Leute, Ricardo K. ist der Gewinner. Und ich danke auch euch allen und gratuliere euch auch allen, weil ihr habt einfach wahnsinnig schöne Texte geschrieben. Und ich finde es einfach sehr schön, dass man dieses Lagerfeuergefühl hier so ein bisschen herzerwärmend durch diese Aktion hier zusammengebracht hat, zusammengesammelt hat. Ich wünsche euch weiterhin ganz viel Freude am Lagerfeuer draußen im Wald und bleibt einfach so, wie ihr seid und genießt die Natur, genießt euer Draußensein, euer Lagerfeuer. Viel Spaß, bis zum nächsten Video. Wenn ihr das toll fandet, wie immer, Daumen hoch würde mich freuen und Kanal abonnieren, umso mehr. Ich wünsche euch eine geile Zeit. Wir sehen uns. Tschüss.